Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Nein, da war der Löwe. Mit seinen scharfen Zähnen und auch das Vögel schon auf seinem Brücker zu schloss. Nein. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Nein, freut der Löwe. Und schüttelte seine Meinung. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Nein, schnaupt das Nilpferd. Und klatschte mit den Flossen gegen sein glattes, nasses Fell. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Nein, greift der Affe. Und rollte mit seinen dunklen Augen. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Nein, schnaupt das Nilpferd. Und spreizte sein buntes Gefieder. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Nein, knurrt der Fuchs. Und schlicht davon. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Nein, schnaupt die Giraffe. Und beugt ihren langen Hals tief herunter. Da lief die Maus zum nächsten Tier und fragte, Wollen wir Freunde sein? Ja, schnaupt die Maus, Ja, schnaupt die Maus, Komm mit mir in mein Häuserhaus. Und beide lagen ganz schnell ins Versteck vor der riesigen, riesigen Schlange weg. Applaus Gelesen haben die Marco und der Samira, Samira, der Samira war das Pferd, der Julien das Nilpferd, der Maxim das Pogodil, der Leon der Löwe, der Lars war unsere kleine Maus, der Sebastian war der Seehund, das habe ich jetzt hier vergessen, der Simon war der Affe, David, du warst der Pfau und der Janik Frech war der Fuchs. Das sind alles unsere Kinder, die uns verlangen. Applaus Die Giraffe war der Janik Adrian, genau der Affe hatten wir noch. Und die andere Maus? Und die kleine Maus, die kommt jetzt am Ende, das war der Nils. Wir haben das Buch gelesen und haben gesehen, dass der kleine Maus am Anfang ganz schlecht ging. Sie ist von Tier zu Tier gegangen, hat leider keine Freunde gefunden, bis am Ende sie doch einen Freund gefunden hat. Und wir wünschen euch in der Grundschule ganz viel Glück. Ihr habt ja schon einige Freunde kennengelernt, als ihr zum Schnuppern dort wart. Und wir wünschen euch ganz viel Glück, dass ihr in der Grundschule ganz viele neue, gute Freunde findet. Wie die kleine Maus. Und wir wünschen euch ganz viel Glück. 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 Vielen Dank.